pray. Vater, wir danken dir für diese Stunde. Father, we thank you for this hour. Wir loben dich. And we praise you. Du bist ein guter Gott. You are a good God. Wir befehlen alles in deine Hände. And we give everything into your hand. Hilfe du uns. Help us. Lass uns heute nach Hause gehen mit Zeugnissen. And let us go home with testimonies today. Im Namen Jesus. In Jesus' name. Amen. Amen. So, heute werde ich das Privileg haben, auf Englisch zu predigen. So, today I will have the privilege to preach in English. So, niemand kann sagen, dass ich nicht auf Englisch gepredigt habe. So nobody can say that I have not started preaching in English. Und wir danken Gott für meine Schwester, die für mich heute übersetzt. Thank God for your sister. So, let's open Psalm 65, verse 11 in English. Lasst uns Psalm 56 öffnen. 12 in German. Psalm 65, 11 in English, 12 in German. Hallelujah. Are we there? Are thou crownest the year with thy goodness, and thy paths drop fatness. Du krönst das Jahr mit deiner Güte, und deine Fußstapfen triefen von Fett. I want to give you this news. Ich möchte dir diese Neuigkeit geben. God will crown your year with his goodness. Er wird dein Jahr mit Güte und mit wunderbarem krönen. We still have 2 weeks, I think. Wir haben noch 2 Wochen. So God is not finished. So Gott ist noch nicht fertig mit dir. In 7 days he created the whole earth. In 7 Tagen hat er die Welt erschaffen. How much more your little life? So was brauchst du mehr zum Leben? No, how much more your little life? Wie viel mehr? Wie viel mehr brauchst du zum Leben? So your little life is for him Kuchen. So alles ist für ihn wie Kuchen essen. Your little life is for him Kuchen. It's very easy for him. Es ist sehr leicht für ihn. He made the whole world in 7 days. So er hat die ganze Welt in 7 Tagen erschaffen. One day is too much for him. So ein Tag ist selbst zu viel für ihn. So say in your heart, God will crown my year with his goodness. So sag in deinem Herzen, dass Gott dieses Jahr krönen wird für dich. Tell yourself, say God will crown my year with his goodness. Sag zu dir selbst, Gott wird mit seiner Güte dieses Jahr krönen. Hallelujah. Because your situation is not telling you that thing. Weil deine Situation erzählt dir etwas völlig anderes. Your bank account is not telling you this story. So dein Konto sagt dir auch, das ist etwas völlig anderes. That is the word of God for you. Und das ist aber jetzt das Wort Gottes Now, für dich. We are coming to a situation. So wir kommen in Situationen. While sometimes we ask questions. Und wir fragen uns manchmal Dinge. And we want to look at the story in the Bible. So, und ich möchte auf eine Geschichte in der Bibel schauen. When Israel came to the end of their strength. So, wenn als Israel am Ende seiner Kräfte war. And they didn't know what to do. Und sie wussten nicht mehr, was sie tun sollen. Because of the bigness of their problem. Weil ihre Probleme so groß waren. So let's look at 2 Chronicles chapter 20. So lasst uns 2. Chronik 20 aufschlagen. I would advise you when you get home, read the whole chapter. Und ich rate dir, wenn du nach Hause kommst, lies noch einmal das ganze Kapitel. But we'll take some verses. Aber wir werden einige Verse beleuchten. So I will read verse 2 and yeah, verse 2. Ich werde Vers 2 lesen. 2 Chronicles chapter 20 verse 2. 2. Chronik 20, 2. Then there came some that told Jehoshaphat, saying, there cometh a great multitude against thee from beyond the sea on this side of Syria. And behold, they be in Hatzaton, Tamar, which is En-Gedi. Und man kam und meldete es Josaphat und sprach, eine große Menge rückt gegen dich heran von jenseits des Toten Meeres, aus Aram, und siehe, sie sind bei Hatzaton Tamar, das ist En-Gedi. So, Jehoshaphat got the news that a big army was coming to fight Israel. So, Josaphat bekam die Nachricht, dass eine große Armee kommen wird und gegen Israel kämpfen wird. You can imagine how he was feeling. So, du kannst dir vorstellen, wie er sich gefühlt haben muss. Because Jehoshaphat didn't have a great army. Weil Josaphat selber hatte keine große Armee. And in this story, there were different nations came together to fight Judah. So, und in dieser Geschichte kamen verschiedene Völker zusammen, um gegen Juda zu kämpfen.
And sometimes it's our situation seems like Jehoshaphat's situation. So manchmal scheint unsere Situation genau die gleiche wie von Josaphat zu sein. You think you are being attacked from every corner. So du denkst, dass du aus allen Ecken heraus attackiert wirst. Every attempt to escape become fruitless. So und jeder Weg oder jeder Versuch zu entkommen ist erfolglos. And I want to let you understand you are not the only person. So und ich möchte dir sagen, du bist nicht die einzige Person. People who have lived before us went through the same situation. So Menschen, die vor dir lebten, sind genau durch die gleichen Situationen gegangen. So let's see what Jehoshaphat did. So lasst uns sehen, was er getan hat. Because he called a fasting. Weil er hat dann ein Fasten ausgerufen. He called the whole nation together. Und er hat das ganze Volk zusammengerufen. Let's read verse 5. Lasst uns Vers 5 lesen. 5 and 6. 5 und 6. The gleiche chapter. Das gleiche Kapitel. I'll read. Ich lese. 2 Chronicles chapter 20 verse 5. 2. Chroniken 20, 5. Okay. And Jehoshaphat stood in the congregation of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court and said, O Lord, God of our fathers, art not thou God in heaven? And rulest not thou over all the kingdoms of the earth? And in thine hand is there not power and might, so that none is able to withstand thee? 5 and 6. Und Josaphat trat unter die Gemeinde von Juda und Jerusalem im Haus des Herrn vor dem neuen Vorhof. Und er sprach, O Herr, du Gott unserer Väter, bist du nicht Gott im Himmel und Herrscher über alle Königreiche der Heiden? In deiner Hand ist Kraft und Macht, und niemand kann vor dir bestehen. So Jehoshaphat was letting God to know what he believes about God. So Josaphat hat allen verkündet, was er glaubte, was Gott ist. Which means he has an expectation. Was zeigt, dass er eine Erwartung hat. To whom shall we go when things are too difficult for us? Zu wem sollen wir gehen, wenn die Dinge schwer werden für uns? We go to him who can do all things. Wir gehen zu ihm, der alles tun kann. Please all things. Bitte alles. All things. Alles kann er tun. No matter what the problem's name is called. Egal wie sich das Problem nennt. Our God can do all things. Unser Gott kann alles tun. So that's the same God he came to. Und das ist der gleiche Gott, zu dem er ging. And that's the God we have come to today. Und das ist der Gott, zu dem wir heute gekommen sind. With whom all who that has all powers. Der alle Macht und Kraft hat. Let's read verse 12. Lass uns Vers 12 lesen. Because Jehoshaphat brought a request. Weil Josaphat hat eine Anfrage gebracht. O our God, wilt thou not judge them? For we have no might against this great company that cometh against us. Neither know we what to do, but our eyes are upon thee. Unser Gott, willst du sie nicht richten? Denn in uns ist keine Kraft gegen diesen großen Haufen, der gegen uns herangerückt ist, und wir wissen nicht, was wir tun sollen, sondern auf dich sind unsere Augen gerichtet. Es ist keine Sünde, Gott zu sagen, ich weiß nicht, was ich tun kann. It's not a sin. Es ist keine Sünde. To say, God, this problem is too much for me. Es ist keine Sünde zu sagen, Gott, dieses Problem ist zu groß für mich. Imagine a king of a nation. Stell dir einen König einer Nation vor. Has no answer for the problem. Er hat keine Antworten mehr für dieses But Problem. He has someone to whom he can go. Aber er hat jemanden, zu dem er gehen kann. And he said, God, judge them. Und er sagte, Gott, richte du sie. Please understand that word, God, judge them. Bitte verstehe, Gott, richte sie. Because it is illegal for Satan to attack you. Weil es ist illegal, dass Satan dich attackiert. You are not his child. Du bist nicht sein Kind. This attempt to attack you, he's breaking a law. While trying to attack you, he's breaking the law. Er bricht das Gesetz, wenn er versucht, dich zu richten. And God is the judge of the whole earth. Und Gott allein ist der Richter der Erde. So that's our request, God, judge my sickness. So, das ist, was wir heute an ihn bringen, die Bitte, richte du diese Krankheit. Judge this pain. Richte du diese Schmerzen. Judge this problem. Richte du dieses Problem. Because when God judges them, he destroys them. Weil wenn er es richtet, wird es zerstört. So after the prayer, God now spoke. So nach diesem Gebet sprach Gott. Verse 15. Vers 15. We jump in the middle of the sentence. So wie in der Mitte des Satzes. And he said, Hearken ye all Judah and ye inhabitants of Jerusalem, and thou King Jehoshaphat, thus saith the Lord unto you,
Be not afraid or nor dismayed by reason of this great multitude, for the battle is not yours, but God's. Und er sprach: Horcht auf, ganz Juda und ihr Einwohner von Jerusalem, und du, König Josaphat, so spricht der Herr zu euch: Fürchtet euch nicht und erschreckt nicht vor dem großen Haufen, denn nicht euer, sondern Gottes Kampf, Sache ist der Kampf. So, fürchte dich, don't be afraid. So sei nicht ängstlich, fürchte don't dich nicht. Don't lose your confidence. Verliere nicht dein Vertrauen. This war is not your war. Dieser Kampf ist nicht dein Kampf. God says it is his own. Das ist mein Kampf, sagt der Herr. God wants to fight for you. Gott möchte für dich kämpfen. He's interested in your problem. Er ist interessiert an deinem Problem. Halleluja. Halleluja. He's interested in your difficulties. Und er ist an deinen Schwierigkeiten interessiert. And as he told Jehoshaphat, that's what he's telling me and you today. Und das, was er Josaphat gesagt hat, sagt er heute dir und mir. He said, you shall not fight in this battle. Er sagte, du sollst in diesem Kampf nicht kämpfen. Now, verse 17. Nun Vers 17. Verse 17. You shall not need to fight in this battle. Set yourself, stand ye still, and see the salvation of the Lord with you. O Judah and Jerusalem, fear not, nor be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord will be with you. Aber es ist nicht an euch, dort zu kämpfen. Tretet nur hin und bleibt stehen und seht die Rettung des Herrn, der mit euch ist. O Judah und Jerusalem, fürchtet euch nicht und verzagt nicht. Zieht morgen aus gegen sie und der Herr ist mit euch. So God is telling them, you don't need to fight. So Gott sagte ihnen, ihr braucht nicht zu kämpfen. I will fight for you. Ich mache das für euch. Don't be afraid. Seid nicht ängstlich. But tomorrow go. Aber morgen zieht aus. And stand still. Und bleibt stehen. Was war das Kampf? No, what kind of battle strategy is that? So was für eine Strategie im Kampf ist das? You will not fight. Du wirst nicht kämpfen. But you go to them. Aber du wirst zu ihnen gehen. Never run away from your problem. So niemals, bitte renn niemals vor deinem Problem weg. Don't deny it. Verleugne sie nicht. But don't be afraid of it. Aber sei nicht ängstlich. Stand still. Steh still. Now we make mistakes. So wir machen Fehler. We think stand still means stay just still like this. So manchmal glauben wir, dass stillstehen bedeutet, wir stehen still. I know when I was a kid. Und ich weiß, als ich ein Kind war. We had some dogs in some area. Wir hatten einige Hunde in der Gegend. And those dogs, they just like to pursue kids. Und diese Hunde hatten ihre Freude dran, die Kinder zu attackieren. And we, out of fear, when we see the dog, we run. Und weil wir Angst hatten, wir sind zu ihnen und wir sind weggerannt, wenn sie kamen. And they pursue us. Und sie sind uns hinterhergelaufen. A particular dog, the name of that dog was Lucky. So ein Hund, sein Name war Lucky. I still have a bruise here that I get because I was running from the dog. So ich habe immer noch eine Narbe hier, weil dieser Hund mich oder von diesem Hund. I will not forget the day. Ich werde es niemals vergessen. While I was running, als ich weggelaufen bin, I fell down. Bin ich hingefallen. And the dog came to me. Und der Hund kam. I thought it was over. Und ich habe gedacht, es ist vorbei. He just smelled me and left. Er hat nur an mir gerochen und ist weggelaufen. So my father told me. So mein Vater hat mir gesagt. Next time when a dog is coming. So nächstes Mal, wenn ein Hund zu dir kommt. Just stand still. Bleib einfach still stehen. I did it. Und ich habe es getan. And the dog came to me. Und der Hund ist gekommen. I was dead. Und ich habe gedacht, ich sterbe. That's not what Bible says. Das ist nicht das, was die Bibel uns sagt. To stand still means don't shake. Was es bedeutet, heißt, steh still und zitter nicht. Have confidence. Hab Vertrauen. Be strong. Sei stark. Don't fall down. Fall nicht hin. You'll be attacked. Weil du wirst angefallen werden. But don't fall down. Aber fall nicht hin. Don't give up. Und gib nicht auf. Be still. Sei still. And see the salvation of God. Und sieh die Errettung des Herrn. So, peradventure, maybe you are planning some things that you want to do. So, vielleicht planst du Dinge, die du tun möchtest. Things that are against God's will for you. Die gegen den Willen Gottes für dich sind. Because you think that's the only way for your solution. Weil wir denken, es ist die einzige Lösung für dieses Problem für uns. I'm telling you, stand still. Ich sage dir heute, still stehen. Remain with God. Bleibe mit Gott. So let's read 21 to 25. So lasst uns 21 bis 25 lesen. We'll see what happens. Und wir werden sehen, was passiert ist. And when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord, and that should praise the beauty of holiness as they went out before the army. And to say, praise ye the Lord, for his mercy endureth forever. An advantage.
Und er beriet sich mit dem Volk und stellte die, welche in heiligem Schmuck dem Herrn singen und ihn preisen sollten, im Zug vor die gerüsteten Krieger hin, um zu singen. Dankt dem Herrn, denn seine Gnade währt ewiglich. So Jehoshaphat formed a group of people. So Josaphat hat eine Gruppe von Menschen formatiert. So, Israel had an army. Israel hatte eine Armee. And they were to go. Und die sollten gehen. But he now appointed singers before the army. So er hat jetzt aber vor dieser Armee Sänger stationiert. So this are the enemies. So das ist der Feind. And Judah is coming to the enemy. Und Judah kommt zum Feind. But the first people at the front are singers and dancers and praiser. Die ersten, die vor der Armee kommen werden, sind Sänger und sind Tänzer und Musiker. And behind the singers are the soldiers. Und erst hinter ihnen sind die Soldaten. You must have imagined how the enemy will laugh. So du musst dir vorstellen, wie der Feind gelacht hat, als er das gesehen hat. They will say, what kind of people are these? So welche Art von Kriegern sind das? But that came after consultation. Aber das erst kam nach der Rücksprache. So let's read verse 27. So lasst uns Vers 27 lesen. Don't forget, these singers, their duty is to be singing. So vergiss nicht, die Aufgabe der Sänger war nur zu singen. To be praising the Lord. Und den Herrn zu preisen. For his goodness endureth forever. Weil seine Güte für Ewigkeit hält. So verse 22. Lasst uns Vers 22 lesen. And when they began to sing and to praise the Lord, the Lord set ambushments against the children of Ammon, Moab, and Mount Seir, which were come against Judah, and they were smitten. Und als sie anfingen mit Jauchzen und Loben, ließ der Herr einen Hinterhalt kommen über die Ammoniter, Moabiter und die vom Bergland Seir, die gegen Judah gekommen waren, und sie wurden geschlagen. While they were singing, so während sie sangen, praising God, Gott gepriesen haben, God sent an ambush against their enemies. Hat Gott gegen diese Feinde gekämpft. We are saying, praising God does wonders. So wir sehen, dass Gott zu preisen Wunder bewirken kann. There's wonders in praising God. Das sind Wunder im Preisen. There is a time praising God turns to fighting a battle. So manchmal ist es so, als wenn wir preisen, ist es als ob wir kämpfen. There are times to praise God. Das sind Zeiten, wo wir Gott preisen. To worship God. Ihn zu erheben. There are times to praise God. Da sind Zeiten, Gott zu preisen. To fight a battle. Und um einen Krieg zu führen. So we are talking about praising God as a weapon of war. So hier reden wir davon, Gott zu preisen als eine Waffe im Kampf. That's when your prayer, when you come to the end of your prayer. So wenn du zum Ende deines Gebets kommst. When nothing happens again. Wenn nichts mehr geschieht. After you've done the whole prayers you can do. So wenn du alle Gebete gebetet hast, die du gebeten kannst. Switch to praising God. Geh zum Lobpreis über. If we read Acts of the Apostles chapter 16 verse 25 and 26. Wenn wir Apostelgeschichte 16 25 und 26 lesen. Paul and Silas were put in the prison. Paulus und Silas waren im Gefängnis. Their hands were bound together. Und ihre Hände waren gebunden. Their legs were bound together. Ihre Beine waren gebunden. And the prison door was locked. Und die Gefängnistür war zu. And the guards were standing outside with their weapons. Und die Wachen standen mit ihren Waffen draußen. There was no way they could escape from that prison. Es gab keinen Weg zu entkommen. And the purpose of the enemy was to kill them. Und das Vorhaben des Feindes war, sie zu töten. Und die Bibel sagt, in the midnight, Mitternacht, they prayed. Sie haben angefangen zu preisen. They prayed. Sie haben gebetet. They prayed. Sie haben gebetet. I believe they now got an intelligence. Und ich denke, ihnen ist eine Intelligenz, ein Gedanke gekommen. Let's switch to praising. Lasst uns preisen. So they began to praise. Und sie begannen anzubeten und they zu began to worship God. Und sie beteten an. And Bible says, und die Bibel sagt, there was an earthquake in the prison. Und die Bibel sagt, da war ein Erdbeben dort im and Gefängnis. The foundation of the prison was shaking. Und der Grund, das Fundament des Gefängnisses zitterte. And the chains fell off their legs and hands. Und die Ketten sind von ihren Händen und Füßen gefallen. And the prison doors were open. Und die Gefängnistüren öffneten sich. So, when we praise God as a weapon of war, so wenn wir Lobpreis als eine Art Waffe benutzen, something will happen to the foundation of your problem. So etwas wird passieren mit dem Fundament deines Problems. So that's what we want to experience. So das ist das, was wir erfahren wollen. That's when we begin to praise God as a weapon of war. So wenn wir als Waffe im Krieg Lobpreis benutzen. Chains will be broken.
Ketten werden gebrochen werden. Covenant will be destroyed. Gefangennahme wird zerstört werden. And you will be set free from every problem that is disturbing you. Und du wirst befreit werden von allem, was dir Probleme bereitet. Now, what happens? So was passiert? When we praise God. Wenn wir Gott preisen. In Psalm 22 verse 3. In Psalm 22 Vers 3. Bible says God rejoices in the praises of his people. Sagt die Bibel, dass Gott in der Mitte seines Volkes während des Lobpreises regiert. He thrones in the praises of his people. Er baut seinen Thron in der Mitte seiner Leute. I have an understanding. Und ich habe ein Verständnis. When we begin to praise God, wenn wir anfangen, Gott zu preisen, we attract his presence. Holen wir uns seine Gegenwart. And he enjoys when we praise him. Und er genießt es, wenn wir preisen. God cannot praise himself. Gott kann sich nicht selber preisen. Only we can praise him. Aber wir können es. So let's look at what happened in Acts chapter 16. So lasst uns gucken, was in Apostelgeschichten 16 passiert. While they were praising God, während sie angebetet haben. While they were praising God, während sie ihn preisten. And God enjoyed their praises. Und Gott hat es genossen. So God came down to Paul and Silas. Und Gott kam zu Paulus und Silas. And wherever God comes, und immer wenn Gott kommt, chains are broken. Ketten werden gebrochen werden. Wherever God comes into, überall, wo Gott hinkommt, prison doors are open. Gefängnistüren werden geöffnet. Wherever werden. God manifests his presence, und egal, wo Gott hinkommt und präsent ist, the problems are dissolved. Sind alle Probleme gelöst. So when we begin to praise God, so wenn wir anfangen, Gott zu preisen, when Judah began to praise God, als Judah begonnen hat zu preisen, God came to his people, Gott kam zu seinem Volk, and the enemies destroyed themselves. Und der Feind hat sich selbst zerstört. So because we have a high praise today, weil wir einen großen Lobpreis heute haben. You will praise God as if you are fighting a battle. Nutze diesen Lobpreis, als ob du kämpfen würdest. And why are you praising God? Und warum tust du das? You want something to happen. Weil du etwas bewirken möchtest. There are times we praise God. Da gibt es Zeiten, wo wir Gott preisen. Because we are in love. Weil wir ihn lieben. Ich liebe dich, Herr. Keiner ist wie du. Das ist gut. This kind of worship is good. We need it. Wir brauchen es. But as a kind of praising, aber dann kommt eine Form von Preisen, is a praising you were fighting a battle, wo du Lobpreis als Waffe benutzt. Have you noticed what happened to Red Sea? Habt ihr nicht gesehen, was mit dem Meer passiert ist? When Israel came to the sea parted. Als Israel an das Meer gekommen ist, hat es sich geteilt. Because in Psalm 114 the Bible gave us intelligence. Weil im Psalm 114 gibt uns die Bibel Intelligenz. When Israel is moving, Judah is always the first tribe to be at the front of the movement. So wenn Israel vorwärts geht und wegzieht, ist Judah immer das erste Volk, was vorangeht. And Judah means praise. Und Judah bedeutet preisen. So when Israel came to Red Sea, so wenn Israel an das Rote Meer kam, and praise attracts the presence of God, und Lobpreis Gottes Präsenz geholt hat, Red Sea saw Israel and ran away. So das Rote Meer sah Israel und hat sich verdrückt. The mountains saw Israel and they disappeared. Die Berge haben Israel gesehen und sind verschwunden. So as we praise God today, so wenn wir Gott heute preisen, you know that we are praising the great master. Weißt du, dass du einen großen Gott preist? Expect his presence to manifest in your life. Erwarte seine Präsenz in deinem Leben. And when his presence comes, und wenn seine Gegenwart kommt, nothing can withstand him. Nichts will ihm widerstehen. Nothing can withstand him. Nichts kann ihm widerstehen. He will break the chains of sin out of your life. Und du wirst die Ketten der Sünde deinem Leben zerbrechen. In Jesus' name. In Jesu Namen. Let's read Psalm 149. Lasst uns Psalm 149 lesen. Then we'll get ready to pray and praise. Dann werden wir bereit sein zu beten und Psalm zu preisen. Psalm 149. Psalm 149. Hallelujah. Is someone getting ready to fight a battle? I heard about a story. Ich habe eine Geschichte gehört. Not you know, most cases I share story that happens in Nigeria. So die meisten Geschichten, die ich erzähle oder mit euch teile, sind in Nigeria. This one is in London, in Europa. So diese Geschichte, die ich euch jetzt erzähle, ist in London passiert. This man lost his job. So da war ein Mann, der hat seine Arbeit verloren. And there was no money. Und er hatte kein Geld mehr. For food for family.
Für seine Familie, für Essen. He had nothing. Der hatte nichts mehr. And there was no food to eat. Und es gab nichts mehr zu essen. So he called his family together. So er hat seine Familie zusammengerufen. And he understands this message. Und er hat diese Nachricht verstanden. So, let us praise God. So lasst uns preisen, hat er so gesagt. That food will come. Und das Essen wird kommen. And thank God he has children who obeys him. Und Gott sei Dank hat er Kinder, die ihm gehorchen. God, what kind of wisdom is that? So welche Art von Weisheit ist das? And they praise God. Und sie haben Gott gepriesen. 1 hour. Eine Stunde. And they drank water. Und er hat Wasser getrunken. They drank water and they went to bed. Und sie haben Wasser getrunken und sind schlafen gegangen. And the next day, und am nächsten Tag. Somebody just felt he should buy them food. So, irgendjemand hatte die Intention, ihnen Essen zu kaufen. And he brought the food. Und er hat das Essen gekauft. That's how they never lacked until he got the job. Und das ist die Art und Weise, wie sie niemals Mangel hatten, bis er wieder Arbeit hatte. And they, every night they do the praising. Und jede Nacht haben sie gepriesen. Why do they do the praising? So warum haben sie das getan? They were not feeling love for God. Weil sie in dem Moment nicht Liebe für Gott empfanden. I know they love God. Wir wissen, dass sie ihn liebten. But they praise God for an answer. Aber sie haben gepriesen wegen einer Antwort, die sie so brauchten. So, we are talking about the praising. So wir reden hier über das Preisen. It's a war praising. Als ein Kampfmittel. How your voice sounds doesn't play any role. Wie deine Stimme klingt, ist völlig unwichtig. Jemand sagt, ich weiß, warum er das sagt, weil seine Stimme nicht so gut ist. I know why he said it, because his voice is not so nice. The way you dance doesn't play any role. So wie du tanzt, ist völlig unwichtig. Make sure you are involved in that engagement. So sei sicher, dass du in diesem Kampf präsent bist. So let's go, Psalm 149. Lass uns zu Vers 149 gehen. Okay, let's start from... Let's read this. Praise the Lord, sing unto the Lord a new song, and his praise in the congregation of the saints. Singt dem Herrn ein neues Lied, sein Lob in der Gemeinde der Getreuen. Let Israel praise him that made him. Let the children of Zion be joyful in their king. Israel freue sich an seinem Schöpfer. Die Kinder Zions sollen jubeln über ihren König. So in this praise you have to be joyful. So in diesem Preisen, in diesem Lobpreis hast du froh zu sein. Verse 3. Let them praise his name in the dance. Let them sing praises unto him that with the timbrel and harp. Sie sollen seinen Namen loben im Reigen, mit Tamburin und Laute ihm Lob singen. Reigen in German means dance. So Reigen bedeutet im Deutschen tanzen. So joyful. So fröhlich. To the Lord. Zum Herrn. With dance. Mit tanzen. Okay, let's continue. Lasst uns weitermachen. Verse 4. For the Lord taketh pleasure in his people. He will beautify the meek with salvation. Denn der Herr hat Wohlgefallen an seinem Volk. Er schmückt die Elenden mit Heil. So God will have pleasure in your singing today. So Gott wird seine Freude an deinem Singen haben and heute. He will bless you with salvation. Und er wird dich mit Errettung segnen. Number 5, verse 5. Nummer 5. Let the saints be joyful in glory. Let them sing aloud upon their beds. Die Getreuen sollen frohlocken in Herrlichkeit. Sie sollen jauchzen auf ihren Lagern. The word jauchzen in English means sing loud, laut singen. So das Wort jauchzen bedeutet laut singen. This kind of praise. So diese Art von Preisen. There's nothing called Lärm, noise. Gibt es nichts wie Lärm. You do crack. Du machst Krach. Because it is war. Weil es Kampf ist. So if the debate is high, it's just for this time. So wenn es laut ist und dann ist es nur für diese Zeit. That you can't go to war and say you are too loud in this war. You are too loud. So, du kannst nicht in den Krieg ziehen und kannst sagen, ah, ihr seid zu laut, ihr seid zu laut. So wo sind wir? Vers 6. Let the high praises of God be in their mouth and with a two-edged sword in their hand. Das Lob Gottes sei in ihrem Mund und ein zweischneidiges Schwert in ihrer Hand. I brought a sword just as a picture. So, ich sehe das Schwert als eine Art Bild. Because today we are fighting a war. Weil heute kämpfen wir einen Kampf. This sword is not for somebody. Dieses Schwert ist nicht für irgendjemanden. He said, let his praises be in their mouth. Es heißt, lass den Lobpreis in ihrem Mund sein. And a double-edged sword in their hand. Und ein zweischneidiges Schwert in ihrer Hand sein. We are fighting a war. Wir kämpfen einen Kampf. Whatsoever doesn't belong to you must leave you today. So was immer dich belagert, muss dich heute verlassen. Whatsoever God has not given you must go today. Und alles, was Gott dir nicht gegeben hat, muss heute gehen. So when you are praising and fighting war. So wenn du preist und in diesen Kampf kämpfst, you will be radical. Musst du radikal sein. You will be loud. Musst du laut sein. Because you want to live. Weil du möchtest leben. So,
Es ist Vers 7 jetzt. Zu Vers 7. To execute vengeance upon the heathen and punishment upon the people. Um Rache zu üben an den Heidenvölkern, Strafe an den Nationen. So while you are praising, so wenn wir beten, you are hitting the enemy. Wenn wir preisen, dann kämpfen wir gegen den Feind. Vers 8. To bind their kings with chains and their nobles with fetters of iron. Um ihre Könige mit Ketten zu binden und ihre Edlen mit Fußeisen. To execute upon them the judgment written, this honor have only the pastors. Lest, was ich gelesen habe. Um das geschriebene Urteil an ihn zu vollstrecken, das ist eine Ehre für alle Pastoren. Stimmt. Does this pastor say all the saints? Heißt es, steht es dort, dass alle Heiligen oder alle Pastoren? No, this honor have all the saints. Alle, diese Ehre ist für alle seine Getreuen. All, so you are part alle. Of the saints. Du bist Teil davon. So you can worship God today. So du kannst Gott heute preisen. And allow God to destroy your enemy. Und lass Gott deine Feinde zerstören. I've extended my time. Let us see 2 Chronicles 20:20. Lasst uns 2. Chronik 22 sehen. Chapter 20, verse 20. Kapitel 20, Vers 20. Just to have an understanding and encouragement and will now worship God. Is it 20:20? Yeah. I just want to read the last verse. 2 Chronicles chapter 20, verse 20. The last sentence. It says, trust, believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe in his prophets, so shall ye prosper. Und sie machten sich am Morgen früh auf. Letzte Vers. Von vertraut auf den Herrn. Vertraut auf den Herrn, euren Gott, so könnt ihr getrost sein und glaubt seinen Propheten, so werdet ihr gelingen haben. So man vertraut Gott. So you trust Sorry, God. We trust God. Wir vertrauen Gott. We believe in God. Und wir glauben in that ihn. Can do all things. Der alles tun kann. But where does problem is? Aber wo ist das Problem? Now a prophet comes. Nun kommt ein Prophet. And say, do this thing. Und er sagt, tut das. And that what he's saying seems useless. Und das ist das, was unnütz erscheint. How can I dance? Wie kann ich tanzen? And I'll be healed. Und ich werde geheilt sein. That's not normal. Das ist unnormal. But prophetic acts use this look. They look useless. Aber prophetische Anweisungen sehen immer unnütz aus. So when we begin to dance today, so wenn wir heute anfangen zu tanzen, as a way of fighting our battle, als ein Weg des Kampfes, that's the prophetic action. Dann ist das prophetisch. 1987. I had an injury on my back. Hatte ich eine Verletzung am Rücken. And I had that pain for 10 years. Und ich hatte diese Schmerzen 10 Jahre so lang. So 1987. So 1987. I was in our church. We were doing worship time. Haben wir in unserer Gemeinde eine Lobpreiszeit gehabt. Very wonderful, not radical church. Eine ganz normale, wunderbare, nicht radikale Gemeinde. And something came upon me. Und irgendwas kam auf mich. That I should go to the front and dance. Und das sagte mir, geh vor und tanze. So I believe that whatever that is this. So ich habe dem geglaubt. So I came to the front and I began to dance. Und ich bin vorgegangen und ich habe begonnen zu tanzen. Some people were confused. Und einige waren verwirrt. Some people were angry. Einige waren ärgerlich. But after I finished my dancing, aber als ich fertig war, my pain has gone till today. Die Schmerzen waren weg bis heute. So there's something in dancing. So da ist etwas im Tanzen. Hallelujah. So I want to stand up now and pray. So ich möchte, dass wir jetzt aufstehen und beten. Und say, Father, und wir sagen, Vater, I come to you with my problems. Und ich komme heute zu dir mit meinen Problemen. I come to you with my problems. Ich komme zu dir mit meinen Problemen. Say, deliver me. Errette mich. Deliver me. Errette mich. Say, I can't solve this problem. Ich kann dieses Problem nicht alleine lösen. This problem is too much for me. Das Problem ist zu groß für mich. You know, I have been praying about it. Du weißt, ich habe darüber gebetet. You know, I have been fasting concerning this problem. Und ich habe über dieses Gebet, über dieses Problem auch gefastet. But today I call my Lord. Aber heute komme ich zu dir, Herr. I call my Lord. Ich komme, mein Herr. And I call my Lord. Und ich komme, mein Herr. And I've come to understand. Und ich komme, um zu verstehen. That I can give this problem over to you. Dass ich dieses Problem dir geben darf. Just as Jehoshaphat did. So wie es Josaphat getan hat. So I come today. Und ich komme heute. And I believe in this prophetic word. Und ich glaube an dieses prophetische Wort. I believe in this prophetic word. Ich glaube in dieses prophetische Wort. That when I begin to worship you. Dass wenn ich preise. When I begin to dance and bless you. Und wenn ich dich segne und tanze. You will manifest your power. Wirst
wirst du deine Kraft manifestieren. You will destroy my enemies. Du wirst diese Feinde in meinem Leben zerstören. I believe in it. Ich glaube daran. Let your judgment come upon this sickness. Lass dein Richten über dieses kommen. Let your judgment come upon my pains. Lass dein Gericht über meine Schmerzen kommen. Father, we thank you. Vater, wir danken dir. In Jesus name. In Jesu Namen. Amen. Amen. So let us get ready. So lasst uns bereit sein. Hallelujah. Low pricing, your contacts, bleib mit dem Mikrofon. So, worship team can continue standing there. So we want to praise God. Wir wollen Gott preisen. We want to worship God. Wir wollen Gott anbeten. And don't let how the voice sounds disturb you. Und lass die Stimmen nicht danach beurteilt werden, wie sie klingen. Sing like a warrior. Singe wie ein Kämpfer. Dance like a warrior. Tanze wie ein Kämpfer. That is the role you have to play. Das ist die Rolle, die du hast. And it shall be spoken concerning us. Und es soll so gesprochen sein gegen uns. While we are yet singing. So wie wir jetzt singen. While we are yet singing. Wie wir jetzt singen. The power of God came upon them. Soll Gottes Kraft auf uns kommen. And the sickness disappeared. Und die Krankheit wird gehen. And their chains were destroyed. Und die Ketten werden zerstört. And their lack were destroyed. Und der Mangel wird zerstört. And their lack of fruitfulness was destroyed. Und der Mangel an Fruchtbarkeit wird zerstört. In the name of Jesus. In Jesu Namen. Amen. Die Hände starten macht uns stärker. Amen. So dieses Lied habe ich im Lobpreis nicht geübt, aber die Herr ist gut. Halleluja. Ah. Das Ende meiner Probleme ist gekommen. The end of my problems has come. Der Herr tut das und macht uns stärker. The Lord is oh, rakapashita lebrasata la mama mana kaka masoto lema. Hey, yakapashinda la mama mama mama. Es ist an deiner Zeit, Gott zu erleben. Oh, es ist nicht nur ein Singen. Es ist ein Krieg. It is war, Halleluja. Not just singing. Hallelujah. Let's go. Der Herr zieht aus und macht uns stärker. Sein Glanz erstrahlt in Helligkeit. Wahrheit und Recht sind seine Werke. Erfüllt sein mächtiges Herz und Stark. Halleluja! Oh, gib Dank unserem Herrn. Oh, gib Dank unserem Herrn. Seine Liebe bleibt. Oh, gib Dank unserem Herrn. Seine Liebe bleibt. In Ewigkeit nochmal, der Herr zieht aus und macht uns stärker. Der Herr zieht aus und macht uns stärker. Sein Glanz erstrahlt in Herrlichkeit. Wahrheit und Recht in seine Werke. Erfüllt sein mächtiges Herz und Schwein. Halleluja! Oh, gib Dank unserem Herrn. In Ewigkeit, in Ewigkeit. Oh, gib Dank, oh, gib Dank unser Herr, seine Liebe bleibt. Oh, gib Dank unser Herr, seine Liebe bleibt. Sing, oh, gib Dank unser Herr, seine Liebe bleibt. In Ewigkeit, in Ewigkeit. Sing, in Ewigkeit, in Ewigkeit. The Lord is marching. The Lord is marching on His splendor. The Lord is marching on His splendor. In awesome majesty He rides. For truth, humility, and justice, His mighty arm is in the sky. Oh, give thanks. Oh, give thanks to the Lord. For His love endures. Oh, give thanks to the Lord. For His love endures. Give thanks to the Lord for His love endures forever. Sing forever, forever. Oh, give thanks to the Lord for His love endures. Oh, give thanks to the Lord for His love endures. Oh, give thanks to the Lord for His love endures forever. Freude. Sein Herz ist aus und tanzt vor Freude.
mit Jubel füllt er unser Herz. Denn Gottes Königreich siegt heute. Die Liebe Gottes ist unser Schwert. Nochmal, sein Herz ist aus und tanzt vor Freude, nochmal. Sein Herz ist aus und tanzt vor Freude. Mit Jubel füllt er unser Herz. Das Königreich siegt heute. Die Liebe Gottes unser Schwert. Sing, oh, gib Dank, oh, gib Dank unserem Herrn. Seine Liebe lang. Oh, gib Dank unserem Herrn. Seine Liebe lang. Hey, oh, gib Dank unserem Herrn. Seine Liebe lang. In Ewigkeit. In Ewigkeit. Sing, sing. In Ewigkeit. In Ewigkeit. Oh, give thanks to the Lord for His love and grace. Oh, give thanks to the Lord for His love and grace. Oh, give thanks to the Lord for His love and grace. Forever, forever. Oh, sing, sing, forever, forever. Oh, oh, forever, forever. Yeah, yeah, forever, forever. Begin to thank God, thank Him. As the head, there regret in jeder Situation. Please, Lord, root over every situation. And regret in jeder Situation. He roots every situation. Kein Problem ist zu groß für Gott. No problem is too big for Him. Ich hoffe, du weißt das heute. I hope you know it. Kein Problem ist zu groß für Gott. There's no problem too big Und du bist dem Gott sind wir gekommen heute. With that God we come today. Bei dem nichts Unmögliches ist. With whom is nothing impossible. Halleluja. Halleluja. Oh, wir sagen, der Herr regiert. Oh, we say the Lord reigns. Rapacheta la mama, pensa tu le brasata le mama. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Oh, ha. Are you ready to the head again? The head again. Sing, sing, the head again. The head again. Ha. The head. Der Herr regiert, lass die Welt sich freuen, lass die Welt sich freuen, lass die Welt sich freuen. Lass sie fröhlich sein, lass sie fröhlich sein. Oh, oh, oh. Das Herr regiert, sing, der Herr regiert, der Herr regiert in meinem Leben, der Herr in unserer Familie. Lass die Welt sich freuen, lass die Welt sich freuen, lass die Welt sich freuen. Lass es fröhlich sein, das Gott regiert. Sing, der Lord reigns, der Lord reigns in my life, der Lord in living water, the mind is the Lord reigns. Let the earth rejoice, let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. Let the people be glad. Our God reigns. Our God reigns. Sing, the Lord reigns. The Lord reigns. In your situation. The Lord reigns. Against your problems. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad, for our God reigns. Sing, the Herr regiert, the Herr regiert in meinem Leben. The Herr regiert, gegen die Krankheit. The Herr regiert, lass die Welt sich freuen, lass die Welt sich freuen, lass die Welt sich freuen, lass sie fröhlich sein. Halleluja! Vater, du regierst. Fange an, Gott zu danken. Let's start, thank God. Begin to thank God. Fange an, Geist zu beten. Begin to pray in the Spirit. Bitte im Geist. Pray in the Spirit. Bitte im Geist. Pray in the Spirit. Que paso tole. Ambraka son dole breda. Erra pascheta lema. Omba kata tale. Das Ende meiner Feinde ist gekommen. The end of my enemies are come. Das Ende meiner Krankheit ist gekommen. The end of my sickness has come. Ich bin frei. I am free.
then the hell regates. Because God raised, he's been free. I am free. Then the hell kept with me. For God fight with me. Fight for me. He's been free. I am free. Then the hell gesprochen hat. For God has spoken. Oh my God. Ich habe dich gelobt. Ich preise dich. I worship. Ich bin frei. Ich lasse hinter die Schwierigkeiten meines Lebens. Ich trete hinein in das Neues. I leave behind me difficulties of life. I step into new. Ich empfange meine Heilung. Ich empfange meine Freiheit. I receive my healing. I receive my liberty. Empfange es. Empfange es. Makaso tole. Kebrasa tole. Managagaba. Du bist der Gott Jehoshaphat. You are the God of Jehoshaphat. As they praise thee, you are a kept ambushment. You brought ambushment against the camp of the enemy. As sie dich gepriesen haben, du hast die Feinde geschlagen. Und keiner ist entkommen. Now no one escaped. As we've praised today, no sickness will escape. No difficulty will escape. No chain will escape. By the power in the name of Jesus. So if you are out there gelobt haben, keine Krankheit kommt, entkommt. Keine Schwierigkeit entkommen. Keine Bindung wird entkommen. Im Namen Jesus. Oh, wir danken dir. Masatora Papa Shidalaban. Der Regiert. Lass die Welt sich freuen. Im Jesu Name von Nazareth. Ich befehle jede Krankheit. I command every sickness zu verschwinden. To disappear. Jede Bindung. Every bound. Bleiben gebrochen. Shall be broken. Freiheit über jede Ehe. Freedom over every marriage. Freiheit über jede Familie. Freedom over every family. Im Namen Jesus. In Jesus' name. Amen. Amen. So, da wir einen guten Gott dienen. Because we are serving a living and good God. Wir wollen uns jetzt freuen nochmal. We want to rejoice again. Jetzt haben wir wunderbare Stimmen. Now we have wonderful voices. Ich weiß, ich danke euch, dass ihr meine Stimme erlittet haben. I thank you that you. So lass uns Gott loben. Let us praise God. Halleluja. Again. Amen. Hallelujah. We rejoice in the God who has finished it. So wir wollen uns erfreuen an einem Gott, der alles beendet hat. The God who has completed it. Der Gott, der alles komplett gemacht hat. Amen. Amen. Are you ready to rejoice in the Lord? Inside of me, His name is Jesus. I'm born a winner, more than victorious. I'm ahead of His kingdom, filled with the Holy Ghost. The greater one lives inside of me. What's his name? His name is Jesus. Rejoice in Him, more than the conquerors.
greater one lives inside of me. What's his name? His name is Jesus. You are the King of Kings. Du bist der König aller Könige. You are the Lord of Lords. Du bist der Herr aller Herren. You are reigning from everlasting to everlasting. Du regierst von Ewigkeit zu Ewigkeit. We rejoice. Wir erfreuen uns. We refuse to be afraid. Und wir weigern uns ängstlich zu sein. We refuse to shake. Und wir weigern uns zu zittern. It doesn't matter what we say. Egal was du sagst. You are faithful. Du bist treu, Herr. I will rejoice in you. Und wir dürfen uns in dir erfreuen. May we end this year rejoicing. Mögen wir dieses Jahr in Freude beenden. May we end this year rejoicing. Mögen wir dieses Jahr in Freude beenden. Im Namen Jesus. Im Namen Jesus. Amen. Lass uns danke an Lobpreis Team nochmal sagen. Das Thank Worship Team. Danke. So, ich will auch danke an alle sagen. I want to thank everybody. Technisch Team. Technik-Team. Auch danke an euch, die heute mitmachen bei Online-Predigt. And also thank you for all of you which are joining us in online. Ich hoffe, du hast auch mitgetanzt. I hope you are dancing as well with us. Weil derselbe Gott, der hier wirkt, wirkt bei dir auch draußen. Because the same God who's reigning here is reigning with you. Lass uns diese Tradition nehmen oder diese Einstellung pflegen. Let us keep this tradition. Finde Zeit, Gott zu loben mit Preisen. Find time to praise and worship God. Mit Tanzen. With dancing. Tanzen spielt eine sehr, sehr wichtige Rolle. Dancing is very important. Was heißt tanzen? What means to dance? Sich bewegen zu Melodie. To move. Du kannst so tanzen. You can dance like that. Du kannst so tanzen. And you can dance like that.
bewege dich zu Musik. Move through because of music. Halleluja. Halleluja. Sei still. Sei still heißt nicht, du darfst nicht tanzen. Standing still doesn't mean you should not dance. Halleluja. Mach es zu Hause. Do it at home. Es ist befreiend. It gives you freedom. Du wirst zwar schwitzen. You will sweat. Aber so wird dein Problem rauskommen. But your problem will go. Amen. Vater, Amen. Wir danken dir. Father, we thank you. Vater, lass diese Woche uns Segen bringen. Let this week come with blessings. Wir bleiben unter deinem Schutz. And we are under your shield. Der Herr segne dich. The Lord shall bless you. Der Herr segne deine Familie. The Lord shall bless your family. Der Herr segne alles, was du tust. The Lord shall bless everything you do. Im Namen Jesus. In Jesus' name. Amen. Amen. Lass uns gemeinsam die Gnade sprechen. Let us share the grace together. Die Gnade des Herrn Jesus Christus und die Liebe Gottes und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit uns allen. Nur Gutes und Barmherzigkeit werden mir folgen mein Leben lang und ich werde bleiben im Hause des Herrn immer da. Amen. Einen schönen Sonntag uns alle. Have a nice Sunday. Shalom.